Freilich, ein bissel so Stimmung sein. Passt das soweit? Ja, genau so stell ich mir immer den Urlaub vor. Da geh weiter, trink mer. Hack, komm fix, der Hund ist langsam. Da geh ich auch nicht. Genau so stell ich mir immer den ersten Urlaub so vor. Riesengaudi am Chinesischen Turm. Die erste halbe Zwicker in dem Jahr, Sonnenschein. Auch wenn's nicht ganz so warm ist und wenn die Würstel noch nicht ganz so gut waren, ein Gaudi. Schau in Zeitungen, in der TZ, Süddeutsche, AZ, überall was drin gestanden. Der Gerhard Maierhofer, der Ex-Präsi von die Löwen, hat sich wichtig gemacht. Er war aus dem Verein austreten, verloren haben wir gar nichts. Er hat blöd dahergeredet, dass lauter Anstrengungen, Zipfelklatscher und was weiß ich was dahergelaufene Hoderlumpen in dem Verein jetzt das Sagen haben. Solang unser Investor und der Noah Bascher das Sagen haben, bleibt er kein Löwe mehr. Hat sich er schon mal im Spiegel angeschaut? Ausschauen tut er wie eine herbrennende Bratwurst. Reden tut er einen Scheißdreck, dass der schwindlig wird, und seine Leistung als Präsident bei SG unter aller Sau. Wenn wir den nach Erfolgen messen müssen, dann war's ein Lilliputaner. Dann war er nicht 1,90 Meter groß, sondern genau 3 Millimeter mit Hut. Lauter Schmarrn hat er gemacht. Und die Leute hat er behandelt wie am Internet andere. Ein jeder hat gesagt, weg mit dem Hans Wurst, mit dem Kasperl. Und jetzt, wenn Hans Wurst und Kasperl schon eine Beleidigung ist, kann ich mir ja sagen, gell? War ein Riesengaudi, kann man wieder in die Zeitung rein. Weil jetzt muss er sich ja schon zu Wort melden und bestätigen, er steigt aus die Löwen aus. Also wir trinken lieber, Andi, da geh weiter. Du bist ja roter, gell? Ist wurscht, gell? Ich bin leider rot, nein, ich bin Gott sei Dank rot. Ja, also, was, Gott sei Dank. Diese Probleme tangieren mich bloß peripher, aber ich bin absolut deiner Meinung. Ja, genau, genau. Peripher, genau. Mit Hut, 3 Millimeter mit Hut. Ja, genau, ja, genau. Halt einfach Pappen und gib mir Ruhe. Wenn du aus dem Verein austreten willst, dann bist du gut weiter. Da schau her, du kriegst den Bayern-Kapperl und dann haben wir noch unseren, schau, noch unseren Löwen-Hooligan. Da geh weiter. Franki, der schaut schon ganz an, weil wir schon lange nicht mehr gewonnen haben. Aber die Zeiten ändern sich. Alles Gute, also, tu mir einen Gefallen, Gerhard. Halt Pappen, ha? Juhu. Halt die Maul und sag nichts und das ist besser so.